Ich komme in die Runde rein und umrunde dich um Punkte, Bitch Wie Ente sagt, komm ich in das gruppellose Schlachtfeld Weil Ente ist ein hungriger Sohn wie Achmed Ich bin der Blockbuster am Freitag und nach meiner Runde hast du einen freien Tag Heute ist vielleicht schon Runde 1, aber für dich Ende gleich Deine Videos sind schlecht bearbeitet wie die Brüste von deiner Mom Ich lade die Garn, Punch to the Punch, man nennt mich Duffway, der mein Schwanz in der Länge des Lasers Komme mit dem schwarzen Caser und bringe dich um die Ecke, du Pan Ich lade meine Garn und entlade sie auf deiner Pratsz, um zu wissen, wie viel Löcher sie noch machen kann Du darfst jetzt aufheben, Bitch, werd ich nichts von den Spuren sehen kann Außer deine hästige Fresse, die mich beim Zusehen blenden kann Deine Worte haben keine Bedeutung wie der Sex mit deiner Mutter Gebe meiner M16 Futter und die Kugel geht durch deine Körper wie durch Butter Fange hier richtig an, Hass zu kriegen, während die anderen denken, die können uns besiegen Ihre Raps sind so billig wie ihre Kleidung, so wie ihre Eltern, das Ergebnis einer misslömen Entscheidung Warte, öffne zuerst Gold und Schatzkisten, danach werde ich dich auch sofort wieder weiterfisten Jetzt hast du einen Lauf von Kollegah geklaut, mehr hast du nicht drauf Bevor du hier anfängst, wirst du gefickt und du fliegst raus, Bitch